ihre Familie während des Bürgerkriegs geleistet hat, soll nicht unbelohnt bleiben. Ich, Pharao Mentuhotep, erhebe ihre Familie in den Rang eines Wesirs. In ganz Ägypten gibt es niemanden, dem ich mehr vertraue als Ihnen. Jetzt, da die beiden Königreiche Ober- und Unterägypten wieder vereinigt sind und die Hauptstadt Waset blüht, brauche ich Ihre Hilfe, um meine Position im ganzen Königreich zu stärken. Trotz der Wiedervereinigung flackern in Ägypten immer wieder Kämpfe auf. Insbesondere in Gebieten, die einst den Herrschern von Henenesef treu ergeben waren. Um das wiedervereinigte Land zu festigen, möchte ich, dass sie Menat Khufu wieder aufbauen und verteidigen. Die Stadt wurde während des Bürgerkriegs fast vollständig zerstört. Menat Khufu soll eine glorreiche Stadt werden, die den Bürgern Ägyptens eindrucksvoll vor Augen führt, was unter meiner Herrschaft möglich ist. Die Hungersnot im Land ist nach wie vor groß. Häufig werden andere Städte Sie um Nahrungsmittel bitten. Verschließen Sie Ihre Ohren nicht vor Ihren flehenden Bitten. Ganz Ägypten soll meine Güte und die Ergebenheit meines treuen Wesirs rühmen. Obelisken aus Granit sollen der Nachwelt von den Taten künden, die ich während meines Lebens für dieses Land vollbracht habe. Ich weiß, ich verlange viel von Ihnen, aber ich weiß auch, dass Sie der Einzige in Ägypten sind, der in der Lage ist, meine Bitten zu erfüllen. Hallo, herzlich willkommen zu meinem Let's Play Pharao. Ich bin euer Dominus und wir spielen die Kampagne Menat Khufu, Wiedervereinigung. Der Bürgerkrieg in Ägypten ist vorbei und das Land ist wieder geeint. Der neue Pharao Mentuhotep erhebt uns in den Status des Visiers, des obersten Beamten und Berater des Pharaos. Frieden herrscht noch nicht wirklich in Ägypten. Überall dort, wo Loyalisten der Familie Henenesef leben, flammen immer wieder Kämpfe auf. Wir sollen diesen Frieden festigen, indem wir die Stadt Menat Khufu wieder aufbauen. Die Stadt, die während des Bürgerkriegs fast vollständig zerstört wurde, soll eine Bevölkerung von 7000 Einwohnern aufweisen. Eine Wohlstandswertung von 50, eine Königreichswertung von 75, eine Kulturwertung von 60 und eine Monumentwertung von 21 sind dabei zu erreichen. Mit 7000 Einwohnern errichten wir hier eine der größten Städte. Die Wertungen selber stellen keine große Herausforderung dar, allerdings eine Kulturwertung von 60 bedingt jede Menge unterschiedlicher kultureller Einrichtungen, die wir zur Verfügung stellen müssen. Bei der Monumentwertung von 21 gehe ich davon aus, dass wir Obelisken bauen müssen. Ja, schauen wir uns die Karte einmal an. Ja, das sind die Überreste der einst stolzen und prächtigen Stadt Menat Khufu, die hier sehr weit im Norden unserer Karte angesiedelt ist. Folgen wir den Nil weiter südlich, haben wir den fruchtbaren Nilschlamm, der so sehr schmal hier entlang des Flusses verläuft, parallel zu dieser Felsformation. Auf der anderen Seite des Nils haben wir ebenfalls schmale Streifen von fruchtbaren Nilschlamm. Ja, und dann geht es hier weiter wieder Richtung Norden zu der Siedlung. Wir haben hier eine Insel und der Zugang zu unserer Stadt ist schon durch einen Fährhafen, eine Brücke gewährleistet. Schauen wir mal, was wir produzieren können. Wir können Granatäpfel, Feigen, Gerste und Flachs anbauen. An Rohmaterial haben wir nur einfachen Stein. Produzieren können wir allerdings Geschirr, Bier und Leinen. Wir haben 3 Gottheiten, die wir huldigen können: Osiris, Re und Bast, wobei Osiris unser Schutzgott ist. Als Monumente haben wir kleine Obelisken zu errichten. Allerdings können wir jetzt hier nicht sehen, wie viel. Wenn wir dieses nicht durch das Intro schon wissen, gibt es einen kleinen Trick.
Beim Aufseher der Monumente können wir nicht nur sehen, was wir an Grabbeigaben ausliefern müssen. Hier unten in diesem Fenster können wir sehen, was wir errichten müssen. Und dann können wir nämlich sehen, dass wir 2 kleine Obelisken bauen müssen. Die Ziegelpyramide ist übrigens schon fertig. Das ist sehr nett. Die brauchen wir nicht mehr zu errichten. Allerdings müssen wir jede Menge Grabbeigaben zur Verfügung stellen. 800 Einheiten Geschirr, 3200 Einheiten Bier und genauso viel an Leinen, 800 Einheiten Papyrus und 32 Blöcke Granit. Schauen wir mal, mit wem wir Handel treiben können. Minat Khufu ist hier in der Nähe der Stadt Hennesef und unser nächster Handelspartner im Norden wäre Mennefer. Mennefer verkauft uns größere Mengen Kichererbsen, Geschirr und Papyrus, kauft bei uns größere Mengen Salat, Ziegel, Gerste, Bier und Luxuswaren. Im Süden haben wir Vazet. Vazet verkauft uns nur, und zwar größere Mengen Ton, Geschirr, einfachen Stein, Kalkstein, Granit und Kupfer. Die Oase Dakhla verkauft uns größere Mengen Ziegel und Holz, kauft bei uns größere Mengen Fleisch und Luxuswaren sowie Papyrus und geringe Mengen Leinen. Ja, wir haben nur recht wenig Handelspartner und das, was wir exportieren können, ist Bier und Leinen. Allerdings müssen wir den Granit für unsere Obelisken, Papyrus, Ton und Geschirr importieren. Also das wird schon recht schwierig mit unseren Ex- und Importen, da müssen wir das fein dosieren. Ja, was ist nun der Plan? Ja, wir werden erstmal hier unsere Siedlung umbauen, damit wir hier entsprechend eine Wirtschaft aufbauen können. Wir werden zu Anfang direkt schon relativ viel Feigen und Granatäpfel anbauen. Ich gehe davon aus, dass wir einige Forderungen von Nahrungsmitteln bekommen. Ja, und 7000 Einwohner, das bedingt mindestens 3 große, voll entwickelte Wohnbezirke. Dann werden wir hier auf die andere Seite siedeln und hier entsprechend weitere Wohngebiete aufbauen und natürlich hier auch produzieren und Dienstleistungsgebäude errichten. Ja, so viel zum Plan. Beginnen wir nun mit dem Wiederaufbau unserer Stadt Minat Khufu. Ja, bevor wir jetzt hier unsere Siedlung umplanen, schauen wir mal, was wir hier überhaupt schon alles errichtet haben. 2 Märkte und eine Zisterne, ein Silo und 2 Arbeitslager. Die Arbeitslager sind gut, dann können wir nämlich als erstes, bevor wir umbauen, Felder errichten. Dann können unsere Mitarbeiter nämlich die Felder schon bestellen. Dann werde ich mal hier die beiden Felder abreißen, denn ich möchte hier ganz von vorne mit den Anlegen der Felder beginnen. Die Geschwindigkeit ganz runter. Ja, und dann fangen wir mal an. 12 Felder haben wir jetzt hier errichtet. 4 Feigenfarmen und 4 Granatäpfelfarmen. Ja, und jeweils 2 Flachs- und Gerstenfarmen. Wir bewässern noch die restlichen Felder hier. So, und dann müssen wir natürlich das hier noch verbinden. Ja, und wir werden hier nachher noch eine kleine Siedlung errichten, um hier im hinteren Bereich auch noch die ganzen Felder zu bewirtschaften. Dann werden wir hier Arbeitslager errichten. Vorerst werden wir aber jetzt hier noch eine Sperre bauen. Ja, und jetzt können wir anfangen, unsere Siedlung umzuplanen. Ja, wir haben unsere Siedlung kräftig umgeplant. Wir haben jetzt wieder unsere klassische Bauweise. Das passte dann doch ganz gut hier in der schon vorhandenen Struktur rein. Wir mussten allerdings doch einiges an den Bauwerken abreißen und neu platzieren. Aber jetzt haben wir es. Das sieht sehr gut aus. Wir werden wieder hier unsere Prioritäten setzen. Wieder etwas mehr Lohn und natürlich die Steuern runter. Und die Geschwindigkeit wieder rauf. Jetzt müssen wir erstmal warten, dass neue Bürger in unsere Siedlung einwandern. Wir schauen noch mal ganz kurz, wer mit uns Bier und Leinen handelt. Die Oase Dakhla würde Leinen
kaufen über eine Landroute, ja. Und die Stadt Mennefer würde Bier kaufen über eine Seeroute. Okay. Dann müssen wir mal schauen, was wir als erstes produzieren. Ich würde ja vorschlagen, wir produzieren direkt beides. Allerdings müssen wir aufpassen, wenn wir eine Landhandelsroute eröffnen. Dieser Fährhafen ist nicht besetzt, weil wir keine Siedlung haben. Das sollten wir aber jetzt schon mal machen. Ja, und wir haben auch schon die erste Forderung, wie ich es schon befürchtet habe. 1100 Einheiten Granatäpfel für die Stadt Mennefer. Dort herrscht eine Hungersnot in 7 Monaten. Ja gut, dass wir so viele Felder gebaut haben. Wir errichten mal hier diese kleine Siedlung mit den Basics. Ja, aber es strömen jede Menge neue Bürger in unsere Stadt. Das sollte jetzt wirklich den Arbeitsmarkt füllen. Ja, wir müssen jetzt dringend Lagerhäuser bauen für die ganzen landwirtschaftlichen Güter, die wir jetzt hier bald ernten werden. Wir errichten hier 2 Warenlager. Dieses hier wird die Granatäpfel aufnehmen und dieses hier die Feigen. Ja, und dann brauchen wir auch die Warenlager für unsere Rohstoffe. Die kommen hier hin. Gerste und Flachs. So, hier kommt auch noch eine Feuerwache und ein Architekturbüro hin. Ja, und wir sollten doch auch einen Tempel für Osiris bauen. Wir haben ja keine Lust, hier einen Fluch zu bekommen. Ja, und es wird geerntet. Die Warenlager sind Gott sei Dank alle besetzt, das ist sehr gut. Schauen wir mal, was wir an Granatäpfel jetzt schon haben. Ja, das reicht noch nicht ganz, aber da kommt noch eine Ladung. Aber wir können hier das Silo schon mal so einstellen, dass Feigen zur Hälfte geholt werden können. Kichererbsen brauchen wir nicht. Ja, und die Granatäpfel nehmen wir jetzt erstmal nicht an. Ja, nun haben wir genug, sehr gut. Verschicken wir sofort. Und das Silo kann jetzt Granatäpfel fordern, ebenfalls die Hälfte. Ja, dann haben wir die erste Forderung doch schon gut erfüllen können. Wir bauen jetzt hier Brauereien. Dann kann schon mal Bier gebraut werden. Dafür brauchen wir allerdings auch ein Warenlager hier für Bier. Ja, jetzt benötigen wir Arbeitskräfte. Wir können aber auch schon den Bazar bauen. So, und der kann jetzt hier Feigen und Granatäpfel kaufen. Ja, der Nil hat sich wieder zurückgezogen. Wir schauen mal, was wir dieses Mal für eine Ernte einfahren können. Und wir haben schon 500 Einwohner in unserer Stadt. Wir eröffnen die Handelsroute nach Mennefer und verkaufen schon mal sämtliches Bier. Ja, wir müssen einen Dock errichten, das stimmt. Ja, die Königreichswertung steigt, da wir die hungernden Menschen in Mennefer geholfen haben mit den 1100 Einheiten Granatäpfel. Ja, die Docks können wir hier errichten. Das ist ziemlich nah an den Lagerhäusern mit unseren Exportgütern. Bauen wir erstmal noch eins. Bauen wir hier unsere kleine Siedlung, um diese Bereiche hier auch noch landwirtschaftlich zu nutzen. So, und dann werden wir hier den Weg rausziehen und hier auch nochmal ein Arbeitslager errichten. Und dann bauen wir nochmal Farmen von Granatäpfeln und von Feigen. Ja, beim ganzen Felderbauen haben wir jetzt kein Geld mehr, aber wir kriegen bestimmt noch etwas vom Pharao. Ja, haben wir noch ein bisschen was bekommen. So, dann haben wir hier nochmal unsere Felder errichtet. Ich habe auch nochmal eine Gerstenfarm gebaut, weil ich denke, dass wir mehr Bier brauen, als wir Leinen produzieren müssen.
Ja, und hier ist unsere kleine landwirtschaftliche Siedlung. Wir errichten jetzt hier schon mal die Arztpraxis. Und natürlich hier auch in unserer Siedlung. Ja, und wir warten jetzt erstmal auf die nächste Ernte. Ja, mit den ersten Verkäufen unserer Exportgüter bauen wir doch unseren Festplatz. So, der kommt hier hin. Das sieht gut aus. Ja, und dann errichten wir auch Tempel für die anderen Gottheiten. Für Re und für Bast. Ja, und Osiris kriegt auch noch einen Tempel. Hier in unserer kleinen landwirtschaftlichen Siedlung. Ja, und wir haben noch ein paar Arbeitslose. Errichten wir doch unsere ersten Webereien. Die kommen dann jetzt hier hin. Und 3 Stück. Und das Warenlager für Leinen. Und dann finde ich, haben wir doch hier schon einen guten Neustart hingelegt mit unseren Exportgütern. Ja, und es wird geerntet. Sieht doch gut aus. Damit sind wir doch jetzt erstmal gut versorgt mit unseren Nahrungsmitteln. Wir gönnen Osiris ein Fest. Ja, und jetzt, wo wir Leinen herstellen, müssen wir natürlich auch die Handelsroute zur Oase Dachla eröffnen. Und das Leinen verkaufen wir komplett. Ja, und hier, der Fährhafen ist auch jetzt besetzt. Ja, aber wie es so aussieht, haben wir dieses Jahr keine Überschwemmung. Das ist natürlich nicht so schön. Ja, wie ich es befürchtet habe, 2000 Einheiten Feigen für die Stadt Vasette. Dort herrscht jetzt eine Hungersnot und wir müssen das in 7 Monaten erfüllen. Oh, das ist nicht so gut. Ja, und ein üppiges Fest für Osiris. Ja, wir werden noch ein Arbeitslager hier errichten und dann bauen wir nochmal Feigenfarmen. Ich denke mir mal, wir können das jetzt hier tatsächlich ausbauen. Ja, mehr können wir jetzt hier an Feldern nicht mehr bauen. Der Bereich ist jetzt komplett mit Feldern hier belegt. Nur mal eben schnell hier die Bewässerung bauen. Ja, dann können wir nur hoffen, dass wir genug Feigen ernten können. Mittlerweile haben wir schon 1000 Einwohner in unserer Stadt. Ja, und hier ist unser Handelspartner. Ich werde ein Held sein, wenn ich diese Waren zurück nach Hause bringe. Aus der Oase Dachla und kauft jetzt unser Leinen. Ach ja, das ist schön. So erholt sich unsere Stadtkasse wieder und neue Bürger wandern in unsere Stadt ein. Wir können fleißig jetzt hier weiter produzieren. Ja, wie ich befürchtet habe, haben wir die 2000 Feigen nicht im Zeitlimit zur Verfügung stellen können. Wir kriegen nochmal die 24 Monate. Ja, aber Osiris ist zufrieden mit uns. Eine kleine Segnung. Die nächste Überschwemmung wird perfekt sein. Das ist sehr gut. Wir warten jetzt mal die Ernte ab. Und dann werden wir auf die andere Seite des Nils anfangen, unsere zweite Siedlung zu errichten und dort Felder anzulegen. Ja, da kommt unsere magere Ernte. Ja, es hat dann doch gereicht. Gut, dass wir so viele Felder gebaut haben. Wir können die Feigen versenden und das Silo auch entsprechend wieder einstellen. Ja, beginnen wir mit der Besiedlung des gegenüberliegenden Ufers. Ich habe den Weg hier schon entfernt. Hier, der Anschluss dieser Brücke ist unser Richtmaß. Ja, hier haben wir unser Wohngebiet. Die Basics sind auch schon eingerichtet. Wir parzellieren einen kleinen Teil, weil es gibt eigentlich zu wenig Arbeit in unserer Stadt. Aber ich möchte jetzt hier weitere Arbeitslager errichten. Ja, erstmal eins, weil wir haben kein Geld mehr. Wir werden unserer Stadt mal finanziell etwas unter die Arme helfen. 2000 Deben, das sollte erstmal reichen.
Ja, und wenn sich der Nil hier zurückgezogen hat, werden wir hier auf dieser Seite im fruchtbaren Nilschlamm unsere Felder bestellen. Ja, es ist schon soweit. Der Nil hat sich schon wieder zurückgezogen. Beginnen wir damit, die Felder zu bestellen. Ja, die Königreichswertung steigt, trotz dass wir zu spät die Feigen geschickt haben. Dann haben wir jetzt hier unsere 6 Farmen. Tendenziell baue ich etwas mehr Granatäpfel an, weil diese Lebensmittel die höhere Priorität haben. Ja, und Flachs und Gerste bauen wir auch wieder an. Wir werden hier später auch Produktionen von Bier und Leinen haben, aber auch von Geschirr. Ich baue mir jetzt hier nochmal einen zusätzlichen Fährhafen. Den Schrein der Osiris müssen wir natürlich nachbauen, der kommt hier hin. Ja, und wir haben die nächste Forderung. 2000 Einheiten Granatäpfel für Vasette in 9 Monaten. Ja, gut, dass wir jetzt hier wirklich die Felder auf der anderen Seite errichtet haben. Ja, und wir gönnen Bast mal ein Fest. Vielleicht kriegen wir ja einen Segen. Ja, militärisch wurden wir jetzt noch nicht behelligt, allerdings würde ich gerne doch eine kleine Armee aufbauen. Wir errichten schon mal einen Drillplatz. Den errichten wir hier. Dafür müssen wir die Sperre noch mal kurz umstellen. Ja, dann bauen wir noch eine Akademie. Die kommt direkt hier hin. Ja, in 6 Monaten kriegt ihr eure Granatäpfel. Ja, und das üppige Fest für Bast. Und meine Akademie. Ja, jetzt verkaufen wir erstmal etwas noch, bevor wir unser erstes Fort bauen. Ja, aber wir kriegen eine reiche Ernte. Schaut euch die Felder an. Das sieht sehr gut aus. Ja, und es wird geerntet. Und alles wird zu unseren Lagerhäusern und Silos gebracht und natürlich zu unseren Produktionsstätten. Ja, wir haben genau 2000 Einheiten Granatäpfel im Warenlager. Das verschicken wir sofort. Super, dann können wir das Silo auch schon wieder umstellen. Und die Nahrungsmittel können verwendet werden. Ja, schaut euch das an, jede Menge Nahrungsmittel. Wir werden jetzt hier ein Silo errichten, welches auch Feigen fordert, die Hälfte, und Granatäpfel, damit wir hier das zweite Wohngebiet auch mit Nahrungsmitteln versorgen können. Ich habe jetzt hier nochmal 2 Brauereien und eine Weberei gebaut, damit wir noch mehr Exportgüter produzieren können. Und wir errichten jetzt nochmal Tempel, nämlich hier für unser neues Wohngebiet. Osiris. Ja, und unsere beiden anderen Götter haben auch ihre Tempel bekommen. Da können wir hier nochmal ein paar Parzellen ausweisen. Ja, und wir müssen schon wieder aufpassen mit unserem Geld. Ja, und die Königreichswertung steigt, da wir die Granatäpfel für Vasette zur Verfügung gestellt haben. Ja, jetzt wo Leinen verkauft worden ist und wir genug Geld in der Kasse haben, werden wir, bevor wir jetzt unser Militär aufbauen, erstmal den Großstadtpalast errichten. Den errichte ich hier. Und dann können wir nämlich auch jetzt schon die Steuereintreiberbüros bauen, auch hier in diesem Bereich. Ja, super, darauf habe ich gewartet. Bast segnet uns ein Fest für alle Gottheiten. Sehr schön, vielen Dank. Ja, hier können wir ein Steuereintreiberbüro errichten. Wir bauen aber auch direkt hier einen Bazar schon. Der jetzt hier erstmal Lebensmittel einkaufen kann. Ja, und hier kommt auch das Steuereintreiberbüro hin. Und dann werden wir mal die Steuern auf 9% stellen. Ja, wir errichten jetzt gleich, wenn wir noch ein bisschen mehr Geld haben, unser erstes Fort. Und dann beginnen wir mit dem Import unseres Granit. Ja, es ist jetzt Juni. Wir kommen gerade mit den Rohstoffen für Bier und Leinen aus.
Wenn wir jetzt noch weitere Produktionsstätten errichten wollen, müssen wir dann auch mehr Felder von Gerste und Flachs errichten. Ja, wieder gut verkauft. So, jetzt bauen wir unser erstes Fort für die Bogenschützen. So, die Forts kommen hier direkt am Immigrationspunkt hin. Ich hoffe mal, dass wir nicht angegriffen werden. Wir errichten jetzt hier das Warenlager für Granit. Ja, für den Import von Granit brauchen wir natürlich die Handelsroute nach Vasette. Auch eine Seeroute. Und dann importieren wir mal den Granit. 100 Blöcke. Ja, und wir werden dann jetzt nochmal hier ein Dock bauen mit der zweiten Handelsroute zur See. Ja, und ich baue noch eine Werft hier hin, um wenigstens nachher ein Transporterschiff zu bauen. Wir wissen ja nicht, ob wir angegriffen werden und wenn ja, wo. So können wir unsere Armee dann überall hin und her transportieren. Ja, wir errichten noch ein weiteres Arbeitslager und bauen weiter Felder. Und Osiris segnet uns. Die nächste Überschwemmung wird viel besser sein als erwartet. Ja, vielen Dank, das brauchen wir. Ich baue jetzt hier für unsere kleine landwirtschaftliche Siedlung auch ein Bazar. Ja, mit den Exporten und der gut gefüllten Stadtkasse kann ich jetzt auch mal meinen Dynastiewohnsitz errichten. Der kommt hier hin. Ja, und ein Konservatorium ist jetzt auch mal nötig. Das kann hier hin. Ja, und dann entwickelt sich das hier doch schon ziemlich gut. Hier errichten wir jetzt den Pavillon. Ja, da ist der Polizeiposten im Weg, der muss weg. Ja, hier haben wir jetzt ein kleines Problem wegen der Sperre, da habe ich nicht aufgepasst. Das müssen wir jetzt umplanen. Ja, und die nächste Forderung, 2400 Einheiten Feigen in 24 Monaten. Das ist jede Menge, okay. Aber wir haben sogar Feigen im Warenlager, dann machen wir doch Folgendes. Dann hamstern wir die. Ja, und hier aus dem Silo müssen dann die Feigen raus. So, der Pavillon ist umgebaut worden. Wir brauchen jetzt noch den Polizeiposten. Eine neue Ernte kam und hat das Warenlager gefüllt. Wir haben die 2400 Einheiten Feigen. Können wir direkt verschicken. Ja, und dann sollten wir das auch wieder nutzen. Und das Silo einstellen. Wir haben tatsächlich vergessen, in unserer landwirtschaftlichen Siedlung einen Polizeiposten zu bauen. Ein Aufstand und eine Plünderung unserer Stadtkasse steht hier kurz bevor. Schnell sollten wir jetzt einen Polizeiposten bauen. Ja, und mittlerweile haben wir 2000 Einwohner in unserer Stadt Menat Kufu. Ja, und unser Polizist läuft schon Streife und die Gefahr, dass unsere Stadtkasse geplündert wird, ist gebannt. Da sollte man öfters auch mal in die Spezialkarte Kriminalität gucken. Ja, es ist Dezember. Wir schauen mal, wie viel unsere Handelspartner gekauft haben. Die Oase Dakhla hat ihr ganzes Kontingent von Leinen gekauft. Ja, und Mennefer hat sein Kontingent von Bier auch fast komplett gekauft. Das heißt, dass wir genug produzieren. Wir haben eine leichte Überproduktion von Leinen. Da könnten wir etwas als Grabbeigabe ausliefern. Ich würde sagen, so 1000 Einheiten. Ja, und wir haben 15% Arbeitslosigkeit. Das ist sehr hoch. Das ist ein Problem in dieser Mission, dass wir immer hohe Arbeitslosenzahlen haben. Mit einer Stadt von 7000 Einwohnern müssten wir jede Menge Arbeitsstellen zur Verfügung stellen. Und gerade jetzt in dem Bereich, wo wir unsere Stadt noch aufbauen und wir auch nicht so viel Geld haben, um schnell Produktion und Dienstleistungsgebäude zu errichten, müssen wir schauen, wie wir jetzt damit umgehen.
Die beste Methode ist, Arbeitslager zu errichten. Ja, und die Königreichswertung steigt, da wir die Feigen nach Vasett geschickt haben. Wir bauen mal hier noch ein paar Arbeitslager. Ja, der Plan ist, dass wir jetzt unsere Obelisken erstmal fertigstellen, um den Granitimport dann zu stoppen. Ja, und die Bierproduktion müssen wir auch noch etwas ausweiten. Aber wir müssen immer gucken, dass wir mit unserer Stadtkasse nicht ins Minus rutschen. Vasett verkauft uns im Jahr 25 Blöcke Granit. Das heißt, pro Obelisk müssen wir 4 Jahre warten, bis wir die Steine zusammen haben. Ja, wir errichten hier auch nochmal 2 Warenlager für Granat, Äpfel und Feigen. Ja, und wir brauchen wieder ein Warenlager für Granit. Ja, und wir feiern wieder ein Fest für Bast. Ja, mit dem Geld, was wir jetzt erwirtschaftet haben, werden wir jetzt hier unsere Geschirrproduktion zwar schon aufbauen, aber noch kein Ton importieren. So, da haben wir jetzt hier schon mal die 2 Warenlager. Eins für Ton und eins für Geschirr. So, und dann bauen wir jetzt hier 6 Töpfe rein. Dann können wir jetzt hier noch eine Feuerwache und ein Architekturbüro bauen. Ja, und damit sich hier diese Gebäude auch später entwickeln, müssen wir hier Verschönerungen bauen. In Form von mittleren Statuen. Eine Segnung von Bast sorgt für Überfluss von Nahrungsmitteln und Waren bei unseren Bürgern und in unseren Basaren. Sehr schön. Ja, und wir errichten jetzt hier ein Warenlager für Gerste und errichten hier auch nochmal 3 Brauereien. Mittlerweile haben wir jetzt die 100 Einheiten Granit im Warenlager. Wir bauen jetzt schnell die Baugilden, Zimmermannsgilde und die Steinmetzgilde, kaufen Holz ein. Das kann hier gelagert werden. Ja, und unsere Obelisken kommen hier zu unserem Großstadtpalast. Ja, damit haben wir den ersten schon errichtet. Sehr schön. Ja, wir parzellieren dieses Wohngebiet jetzt hier auch komplett. Ja, jetzt, wo wir so schön viel Geld erwirtschaftet haben, bauen wir den Tempelkomplex des Osiris. Der kann genau hier hin. Sehr schön. Ja, wir haben ja Dezember und jede Menge Lein auf Lager. Da schicke ich jetzt wieder 1000 Einheiten als Grabbeigabe weg. Ja, und Bier haben wir auch jede Menge. Da werde ich jetzt auch mal 1000 Einheiten losschicken. Ja, fürs neue Jahr, was jetzt angebrochen ist, haben wir jetzt wirklich noch genug Exportware im Lager. Ja, mit dem Geld, was wir jetzt noch haben, bauen wir schon mal die Gerichte. Ja, und Zahnarztpraxen können wir auch schon bauen. Ja, und mittlerweile haben wir die 3000 Einwohnermarke geknackt. Ja, militärisch wurden wir jetzt hier nicht weiter belästigt. Ich denke mir, wir werden auch nicht mehr angegriffen. Nichtsdestotrotz baue ich doch noch einen Transporterhafen, der hier hinkommt. Ja, und ein Fort für die Bogenschützen errichte ich noch. Und dann haben wir
wirklich genug Militär, was wir wahrscheinlich gar nicht einsetzen müssen. Ja, und unsere Steinmetze sind schon fleißig dabei, den ersten Obelisken fertigzustellen. Ja, 89% sind schon vollendet. Ja, mit der Überproduktion von Leinen schicken wir jetzt die restlichen Grabbeigaben für diese Ware raus. Damit haben wir diese Grabbeigabe schon komplett fertig. Ja, und der erste Obelisk ist fertiggestellt. Sehr gut. Dann warten wir jetzt darauf, dass wir erneut 100 Blöcke Granit im Lager haben. Ja, aber da müssen wir noch einiges einkaufen. Ja, wieder eine neue Forderung von 700 Einheiten Granatäpfel für Vasette in 12 Monaten. Nach einer reichen, üppigen Ernte haben wir mehr als genug im Warenlager. Das können wir sofort verschicken. Ja, hier habe ich jetzt nochmal 2 Warenlager errichtet. Eins für später, wenn wir Papyrus importieren. Und das andere hier werde ich jetzt auch für Bier freigeben. Und ich errichte jetzt hier auch nochmal eine Brauerei. Dann haben wir das hier alles sehr schön kompakt zusammen. Ja, und wir haben einen verbesserten Handel. Die Oase Dakhla kauft mehr Leinen. Das ist super. Ja, und sie kaufen jetzt insgesamt 2500 Einheiten. Schauen wir mal, ob unsere Produktion für Leinen ausreicht, um den Bedarf von der Oase Dakhla zu decken. Die Königreichswertung steigt, da wir die Granatäpfel für Vasette zur Verfügung gestellt haben. Ja, nochmal ein Fest für Bast. Ich hoffe immer noch auf den Segen für das Fest aller Götter. Ja, mittlerweile hat sich unsere Stadtkasse trotz Importe von Granit so gut erholt, dadurch, dass wir jetzt auch mehr Leinen verkaufen, dass wir jetzt mit dem Import von Ton beginnen können. 800 Einheiten kaufen wir ein. Ja, mit der üppigen Stadtkasse vervollständigen wir unseren Tempelkomplex mit dem Altar des Sobek und dem Orakel des Min. Ja, wir werden jetzt hier das Zentrum unserer Wohngebiete ausfüllen. Wir brauchen noch das Einbalsamierungshaus und die Schreibschule. Ja, und da ist mein Segen von Bast, auf den ich gewartet habe. Ein Fest für alle Götter. Vielen Dank. So, damit ist jetzt hier dieses Zentrum ausgefüllt. Ja, und hier können wir das Zentrum auch schon füllen. Und ich denke, wenn wir das ja jetzt gleich Arbeitskräfte benötigen, wir haben aber auch Geschirr in unserem Warenlager. Wir können jetzt hier die Märkte in diesem Wohngebiet anweisen, Geschirr zu kaufen. Es ist Dezember und wir sehen, dass wir für die Oase Dakhla sämtlichen Leinen zur Verfügung stellen konnten. Wir müssten also jetzt nicht unbedingt unsere Leinenproduktion erweitern, allerdings müssten wir ja auch für unsere Stadt später Leinen zur Verfügung stellen. Von daher werde ich noch ein paar Webereien bauen. Ja, und eine kleine Segnung von Osiris. Die nächste Überschwemmung wird perfekt sein. Ja, endlich haben wir es geschafft. Die nächsten 100 Granitblöcke sind im Warenlager. Wir können unseren zweiten Obelisken platzieren. Sehr schön. Den Granit werden wir jetzt erstmal nicht mehr importieren. Wir brauchen später nochmal 32 Blöcke Granit. Wir werden aber jetzt erstmal mit der Entwicklung unserer Stadt weiter fortfahren. Ich werde diese beiden Arbeitslager abreißen und werde hierfür die 2 Brauereien bauen. Dafür würde ich dann diese beiden Brauereien wegnehmen und hier noch Webereien errichten. Ja, und nochmal eine Segnung von Bast. Wieder ein Fest für alle Gottheiten. Fantastisch. So, hier kommt ein Arbeitslager hin. Und noch hier. Die Sperren können wir jetzt übrigens hier mal wegnehmen. So, dann errichten wir noch hier ein Dock. Weil wir ja auch Ton über den Seeweg importieren, dann geht das hier etwas schneller. Ja, und hier bauen wir auch noch ein Dock hin. Wir müssten es nicht unbedingt haben. So, und hier kommen noch 2 Warenlager hin. Ein Warenlager wird Geschirr fordern. Ein Viertel.
Ja, und dieses Warenlager lassen wir mal für später, um hier noch Granit einlagern zu können. Ja, dann haben wir das ja auch nochmal gut alles umgebaut. So gefällt mir das sehr gut. Für Leinen werden wir ein Limit von 400 Einheiten einstellen und für Bier auch. Ja, und diese beiden Basare können jetzt Geschirr einkaufen. Oh, ein Schiff ist auf Grund gelaufen. Das heißt, dass unsere Handelspartner auf dem Seeweg etwas länger brauchen, um wieder mit uns Handel zu treiben. Ja, und dieses Warenlager kann auch jetzt Leinen mal fordern. Dann haben wir die Waren auf beiden Seiten des Nils gut verteilt. Ja, jetzt müssen wir aber auch unsere Wohngebiete mal verschönern, hier mit Plätzen. Ja, ich habe hier doch nochmal 3 Webereien gebaut auf dieser Seite des Nils und wir errichten jetzt hier schon das 3. Wohngebiet. Ja, und wir haben die nächste Forderung. 1900 Einheiten Granatäpfel, diesmal für die Oase Dakhla. In 18 Monaten ist diese Forderung zu erfüllen. Ja, und wir haben mehr als genug, das können wir sofort erfüllen. Ja, und wir bauen hier an unserem 3. Wohngebiet. So, dafür müssen wir aber hier die Arbeitslager abreißen und an einer anderen Stelle neu errichten. Das sollte aber kein Problem sein. Ja, hier ist jetzt unser 3. Wohngebiet. Wir haben hier schon das Silo. Das müssen wir noch einstellen. Das kann jetzt tendenziell etwas mehr Feigen mal einlagern. Ja, und hier haben wir jetzt die ganzen Arbeitslager. Wir parzellieren nur einen kleinen Teil hier und errichten natürlich die Basics. Und dann können wir das jetzt erstmal sich entwickeln lassen, bevor wir jetzt das Bier freigeben. Damit sich unsere Wohngebiete weiterentwickeln, möchte ich die Grabbeigabe für Bier auch entsprechend losschicken. Wir haben zwar noch nicht alles dort, aber das, was wir haben, schicken wir schon mal los. Und Geschirr können wir auch schon komplett wegschicken. Wenn wir eine Bevölkerung von 7000 Einwohnern haben, wird es schwierig sein, Bier und Geschirr zu hamstern. Ja, und die Königreichswertung steigt, da wir die 1900 Einheiten Granatäpfel zur Oase Dakhla geschickt haben. Ein kurzer Blick mal auf die Wertungen. Ja, wir benötigen jetzt Senate-Häuser, um die Kulturwertung zu erhöhen. Da warten wir aber noch ein bisschen mit. Ja, die Wohlstandswertung stagniert, da müssen wir jetzt unsere Wohngebiete ausbauen. Ja, Monumentwertung fehlen uns noch die Grabbeigaben. Dafür haben wir die Königreichswertung schon erreicht. Naja, und am Bevölkerungsziel müssen wir ja auch noch etwas arbeiten. Ja, die restlichen Einheiten Bier stehen zur Verfügung. Wir schicken diese Grabbeigabe weg und haben auch jetzt diese Ware komplett ausgeliefert. Dann würde ich auch jetzt hier in den Basaren das Bier freigeben. Und eine kleine Segnung von Osiris. Die nächste Überschwemmung wird perfekt sein. Ja, und der 2. Obelisk ist jetzt fertig. Ja, unser 3. Wohngebiet habe ich jetzt auch komplett parzelliert. Hier haben wir auch jetzt schon den Basar. Den stellen wir noch ein. Ja, und jetzt müssen wir uns langsam an die 7000 Einwohner-Marke heranwagen. Ja, errichten wir schon mal ein Senate-Haus. Das würde ich gerne hier hinbauen. Ja, und ich errichte doch hier noch ein Warenlager. Dieses Warenlager soll auch Flachs aufnehmen, damit diese Webereien hier direkt versorgt werden können. Ja, wir haben wieder jede Menge Arbeitslose. Wir füllen hier dieses Zentrum des 3. Stadtgebietes auch schon mal komplett mit Dienstleistungsgebäuden auf. Ja, und wir haben schon 5000 Einwohner in unserer Stadt Minat Khufu. 2000 benötigen wir noch.
Ja, und ich denke, wir können jetzt tatsächlich Papyrus einkaufen für unsere Schreibschulen. 800 Einheiten, das sollte reichen. Dieses Warenlager hier kann Papyrus annehmen. Eine erneute Forderung von der Stadt Mennefer: 1100 Granatäpfel in 12 Monaten. Ja, wir kriegen gerade eine neue Ernte eingefahren. Ja, da haben wir genug. Verschicken wir. Ja, und mittlerweile haben wir wirklich jede Menge an Rohstoffen und fertigen Waren in unseren Lagerhäusern. Das sieht wirklich sehr gut aus, bin sehr zufrieden. Nur das mit dem Papyrus-Lagerhaus hier, glaube ich, funktioniert nicht so gut, weil wir ja auch Leinen drin haben. Ein muss ja auch noch zu unseren Einbalsamierungshäusern gebracht werden. Das müssen wir anders machen. Ich habe jetzt hier nochmal ein Warenlager gebaut. Dieses Warenlager wird den Papyrus annehmen. Dann kann sich dieses Warenlager wirklich nur mit der Versorgung der Schreibschulen beschäftigen. So, und hier, das hier werden wir entsprechend so machen, dass Papyrus wieder geleert wird. Das, denke ich mir mal, ist besser, damit unsere Schreibschulen auch gut und ausreichend mit Papyrus versorgt werden. Ja, und dieses dritte Wohngebiet kann jetzt auch mit Geschirr beliefert werden. Weil Geschirr haben wir mehr als genug im Warenlager. Wir werden jetzt die 3 Wohngebiete mal maximal ausbauen und entwickeln lassen. Und dann schauen wir mal, wie viele Einwohner wir in Menat Kufu dann haben. Ja, mittlerweile haben sich alle 3 Stadtgebiete hier maximal weiterentwickelt. Wir haben jetzt hier zum Teil die Luxusresidenzen und auch unsere Bevölkerungszahl ist weiter gewachsen. Wir haben jetzt 6.764 Einwohner. Ja, und ihr seht, wir haben jede Menge weitere Dienstleistungsgebäude errichtet, auch noch ein paar Produktionen, wo es möglich war. Es wandern auch noch neue Bürger in unsere Stadt ein. Die Arbeitslosigkeit liegt bei 8%, das geht noch. Papyrus habe ich auch schon als Grabbeigabe ausgeliefert. Und ich habe auch schon wieder den Import des Granits gestartet. Wir brauchen ja noch 32 Blöcke. Ich werde jetzt hier diese kleine landwirtschaftliche Siedlung noch ein bisschen ausbauen, damit sich die Wohngebäude hier auch weiterentwickeln können. Weil ich glaube nicht, dass durch den Maximalausbau unserer 3 Wohngebiete wir auf die 7000 Einwohner kommen. Wir brauchen hier einen Musikpavillon, den werden wir hier hinbauen. Dafür müssen wir ein bisschen umbauen. Ja, so sieht das ganz gut aus. Den Bazar hatte ich schon so weit eingestellt, dass er auch Bier kaufen kann. Wir errichten jetzt hier noch ein paar Arbeitslager. Ja, und ihr seht, wie schnell sich hier unser kleines Wohngebiet sich weiterentwickelt hat. Ein Gericht bauen wir noch hier. Bauen dann jetzt hier eine Sperre. Ja, und schon wieder herrscht eine Hungersnot. 2400 Einheiten Granatäpfel in 24 Monaten für die Stadt Vasette. Wir haben mehr als genug im Warenlager, das können wir sofort verschicken. Und wir verschönern noch hier den Eingang und auch den Ausgang unserer Siedlung. Ja, und dann hoffe ich mal, dass ich das ja auch maximal entwickeln kann. Ja, und hier haben wir ein riesiges Viertel nur mit Arbeitslagern errichtet. Ich baue hier noch eine Tanzschule hin. Und dann haben wir hier noch die Möglichkeit, weitere Arbeitslager zu bauen, um die Arbeitslosenquote zu reduzieren. Die restlichen Flächen im fruchtbaren Nilschlamm mit Feldern bestellt, und zwar nochmal Feigenfarmen. Jetzt, wo unsere Wohngebiete so weit entwickelt sind und unsere Bürger 2 Nahrungsmittelarten haben wollen, ist der Bestand an Feigen doch ganz schön gesunken. Aber ich denke mal, so können wir den Bedarf wieder decken. Ja, so ganz erreichen wir die 7000 Einwohner doch nicht durch den Ausbau der kleinen landwirtschaftlichen Siedlung. Wir werden hier nochmal eine kleine landwirtschaftliche Siedlung errichten.
Und damit sollte aber dann das Bevölkerungsziel erreicht werden. Ja, hier ist unsere kleine landwirtschaftliche Siedlung auch schon mit allen Dienstleistungsgebäuden ausgestattet und sie haben sich auch schon weiterentwickelt. Hier habe ich noch ein Warenlager gebaut, wo wir Töpferware und Bier fordern, sodass dieser Basar hier relativ schnell an die Güter kommen kann. Ja, und ich glaube, das sieht ganz gut aus. Osiris ist zufrieden. Die nächste Überschwemmung wird viel besser als erwartet. Vielen Dank. Ja, durch den Maximalausbau unserer kleinen landwirtschaftlichen Siedlung hier haben wir die 7000 Einwohner erreicht. Bevor wir nun die 32 Granitblöcke Grabbeigaben noch verschicken, schauen wir uns die Stadt Minat Kufur nochmal in Ruhe an. Ja, hier unsere Altsiedlung mit dem Tempelkomplex der Osiris und den Produktionen von Bier und Leinen. Wir haben dann hier im fruchtbaren Nilschlamm unsere landwirtschaftlichen Produkte angebaut, hier eine kleine landwirtschaftliche Siedlung entwickelt und haben dann auf der anderen Seite unsere 2 Wohngebiete hier gebaut und entwickeln lassen und die 2 Obelisken errichtet. Hier unser großes Viertel mit den Arbeitslagern, um die Arbeitslosenquote runterzudrücken. Ja, und noch zum Schluss haben wir hier diese kleine Siedlung gebaut. Die Wertung haben wir alle erreicht und mit dem Übersenden der letzten Grabbeigaben haben wir auch die Monumentwertung erreicht. Verschicken wir nun die 32 Blöcke Granit und beenden diese Kampagne. Wir haben es geschafft, wir haben die Stadt Minat Kufur wieder zur Größe und Glorie verholfen und wir sind gespannt, was uns als nächstes erwartet. Die herrlichen Pyramiden und Obelisken, die Sie mir zu Ehren errichtet haben, zeugen auf ewig von meiner Herrschaft. Dafür bin ich sehr dankbar. Ihre Hingabe soll belohnt werden. Die nächste Kampagne, die uns erwartet, ist Ititau. Bis dahin sage ich Tschüss, euer Dominus.